Hallo, ich bin der Olli von den Ziegen. Also ich bin der Micha. Ich bin Hans. Mein erstes Spiel war gegen Chemie Halle. 1 zu 1, scheiß Wetter. Ich habe gesagt, hier gehe ich nie wieder hin. Ich bin Marc. Ich bin Andreas. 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 Das ist einfach geil. Das ist Union. Wir lieben es.